Hallo mitenand. Überraschenderweise ist der Paarthurnax nicht ein Mensch, sondern ein Drache. Ich hätte nicht erwartet, dass ihr ein Drache sind. Ich bin, wie mein Vater Akatosh mich erschaffen hat. So wie auch ihr, Dovahkiin. Sagt mir, warum seid ihr gekommen, Vulan? Warum stört ihr meine Meditation? Ich muss den Drachenfalscherei lernen. Könntest du mir den beibringen? Drem, Geduld. Es sind Formalitäten einzuhalten beim ersten Zusammentreffen von zwei Dov. Gemäß langer Tradition spricht zunächst der Ältere. Magst du nicht? Ich denke nicht, dass es irgendeinen Fight gibt, also ich hoffe es einmal nicht, aber ja. Hört meinen Thu'um, spürt ihn in euren Knochen, tut es ihm gleich, wenn ihr Dovahkiin seid. Die Welt ruft euch, geht zu ihr. Ein Geschenk, Dovahkiin. Jol, versteht das Feuer, wie es die Dov tun. Danke. Oh shit. Also wenn's jetzt wirklich so ist, wie ich hoffe, dann ist es hure geil. Aha, Moment, ja. So. Gegen Paarthurnax? Nein. Nun zeigt mir, was ihr könnt. Aha, ich hätte das schnell. Begrüßt mich nicht als Elf, sondern als Dova. Jö. Ah, ja. Sorcedorf Los Mul. Das Drachenblut ist stark in euch. Es ist lange her, seit ich das Vergnügen hatte, mit einem meiner eigenen Art zu sprechen. Bist du der Pennywise? Mit den silbrigen Augen? Ah, ich habe euch erwartet, Proda. Was? Ich glaube, ich habe jetzt irgendetwas falsch gemacht. Leck, was soll das? Sprich mit Paarthurnax, ja. Wie? Aha, komm. Danke. Jetzt hätte ich das wahrscheinlich... Nun denn, ihr habt also zu mir gefunden. Kein leichtes Unterfangen für einen Jor. Ich check's nicht. Sterblichen. Selbst für ein Dovahsos. Drachenblut. Was wollt ihr von mir wissen? Sorry. Kannst du mir den Drachenfallschrei beibringen? Ah, ich habe euch erwartet. Proda. Ich check's nicht, was ist jetzt voll verbuggt gewesen. Ihr würdet nicht den weiten Weg bis hierher kommen. Nur für ein Tinvag mit einem alten Dova. Mal, ich tu gern Tinwacken. Ihr sucht eine Waffe gegen Alduin. Habe ich das nicht vorher schon gesagt? Du kennst den Drachenfall, oder nicht? Krosis. Zu meinem Bedauern... Die Krosis habe ich besiegt, ich habe seine Maske. Ich darf ihn nicht kennen. Aha. Das hat eure Art, Jor, Sterbliche, als Waffe gegen die Dov, die Drachen erschaffen. Unsere Hatrime, unser Verstand, kann seine Vorstellungen nicht einmal begreifen. Du musst zu der alten Ruine gehen. Drem, alles zu seiner Zeit. Zunächst eine Frage an euch. Warum wollt ihr diesen Thu'um lernen? Ich muss den Alduin besiegen. Ja, Alduin, Semach. Der ältere Bruder, talentiert, habgierig und schwierig, wie es bei Erstgeborenen so häufig der Fall ist. Aber warum? Warum müsst ihr Alduin aufhalten? Prophezei gesagt, dass allein das Drachenblut ihn aufhalten kann. Das ist wahr. Aber Kostit, die Prophezeiung zeigt, was sein kann, nicht, was sein sollte. Kostit Salo Ak. Nur weil ihr etwas tun könnt, bedeutet das nicht immer, dass ihr es auch tun solltet. Habt ihr keinen besseren Grund für euer Handeln als das Schicksal? Seid ihr nichts als ein Spielball des Däs, des Schicksals? Gibt es einen besseren Grund zu handeln, als mein Schicksal zu erfüllen? Wenn ihr euer Schicksal klar vor euch liegen seht, dann ist euer Blick klarer als meiner. Dachman, denkt daran, auch Alduin folgt seinem Schicksal so, wie er es sieht. Aber ich beuge mich eurer Gewissheit. Auf eine gewisse Weise beneide ich euch. Der Fluch vielen Wissens ist nicht selten Unentschlossenheit. Aber ihr habt meiner Schwäche für Sprache schon zu lange nachgegeben. Crossis, jetzt werde ich eure Frage beantworten. Wisst ihr, warum ich hier lebe, auf dem Gipfel des Monaven, den ihr den Hals der Welt nennt? Daran habe ich eigentlich nie gedacht. Dies ist der heiligste Berg von Himmelsrand. So Grevax Trunma, der großartige Berg der Welt. Hier haben die alten Zungen, die ersten sterblichen Beherrscher der Stimme, Alduin im Kampf gestellt und besiegt. Mit dem Drachenfallschrei, oder? Ja und nein. Wie Gnus Ja, er ist wie sie. Alduin wurde nicht wirklich besiegt. Denn sonst wäret ihr heute nicht hier, um zu versuchen, ihn zu besiegen. Die Nord jener Tage wandten den Drachensturzschrei an, um Alduin auszuschalten. Aber das war nicht genug. Ork Mulak Unslad. Es war die Kell, die Schriftrolle der Alten. Sie haben sie angewandt, um ihn hilflos den Strömungen der Zeit auszusetzen. Also du willst sagen, dass die alten Nord Alduin in die Zukunft geschickt haben? Dahin, jetzt zu uns? Nicht absichtlich. Einige hatten gehofft, er wäre für immer verschwunden, für immer verloren. Meje. Ich wusste es besser. Tid Bo Amativ. Die Zeit fließt ständig weiter. Eines Tages würde er auftauchen. Darum habe ich hier gelebt. Ich warte schon seit Tausenden eurer Jahre. Ich wusste, wo er erscheinen würde, aber nicht wann. Ja, Schriftrolle, was ist das? Das ist logisch. Wie soll man das weiterhelfen? Tid Krent. Die Zeit wurde hier zertrümmert wegen dem, was die alten Nord Alduin antaten. Wenn ihr diese Kell, diese Schriftrolle der Alten, hierher bringt, zur Tid Achran, der Zeitwunde, Mit der Schriftrolle der Alten, die zum Zertrümmern der Zeit verwendet wurde, könnt ihr zurückgehen zum anderen Ende der Bruchstelle. Also, Ihr könntet Drachensturz von denen lernen, die ihn geschaffen haben. Jetzt kommt auch noch Zeitreise, willst du mich verarschen? Weißt du, wo ich die Schriftrolle kann finden? Krosis, nein. Ich weiß wenig von dem, was sich in den langen Jahren ereignet hat, seit denen ich hier lebe. Ihr seid vermutlich besser informiert als ich. Der Espen oder Arngeir können sicher etwas wissen. Vertraut euren Instinkten, Dovahkiin. Euer Blut wird euch den Weg weisen. Das nimmt mich wunder, was bewirkt er? Wahrscheinlich geht es einfach runter, oder? Das kann ich euch nicht genau sagen. Ich habe ihn noch nie gehört, Koga. Oh, Lex, oh, ich muss wieder Der den erste Ventilator Turm, einschalten. der allein von Sterblichen Schlimm, aber erschaffen wahr. wurde. Es Sonst geht's heißt, nicht mehr. er würde einen Ah, hör auf! zwingen, Hör auf läge! das Konzept der Sterblichkeit zu erfahren. Jetzt hat wieder genug Eine gekühlt. wahrhaft von Mindoran. Seht ihr, wie verschissen das ist im Moment? Für die Unsterblichen Dorf. Whatever. Muss nicht mehr wissen. Seid gegrüßt. Was? Nein, ich will gehen. So. Hals der Welt, optional sprich mit Arngeir. Was optional sprich mit Arngeir? Ja, ich gang lieber der Weg der Weisheit, ehrlich gesagt. Wir sehen uns da. So, Arni, hast du was zu sagen? Ihr habt also mit Paarthurnax gesprochen. Das Drachenblut brennt hell in. Ja. Hat er euch erzählt, was ihr wissen wolltet? Hat er euch den Drachenfallschrei beigebracht? Ja, nein, aber er hat mir verraten, wie ich es herausfinde. Dann sei es so. Wenn er der Meinung ist, dass ihr das lernen müsst, dann beugen wir uns seiner Weisheit. Ja. Ich brauche die Schriftrolle von der Alten. Weißt du, wo ich die finden kann? Wir haben uns nie selbst mit den Schriftrollen beschäftigt. Die Götter selbst würden berechtigterweise davor zurückschrecken, sich an solchen Dingen zu schaffen zu machen. Wo ihr sie finden könnt? Solche Gotteslästerungen gehörten schon immer zum Tagesgeschäft der Magier von Winterfest. Okay. Vielleicht können sie euch etwas über die Schriftrolle der Alten erzählen, die ihr sucht. Ah, ja, Magiergilde, dort habe ich noch keine einzige Quest gemacht, also mit dem Charakter. Ich brauche nichts mehr. Also, wir sehen uns in der Magiergilde wieder, hä? So, bin angekommen, jetzt müssen wir da eigentlich nur noch reinkommen. Sali zusammen. Ja, da haben wir auch schon Drachen angegriffen, wisst ihr das noch? Halle der Elemente, da hat es wahrscheinlich nicht so lange Ladezeit, die lasse ich gerade drinnen. Was ihr hier lernt, lernt ihr fürs Ah, Leben. Vielleicht whatever. sogar für mehr, wenn ihr Talent habt. Ah. Das Arkanaeum. Das ist doch die Bibliothek da, oder? Würde ich mal behaupten. Ja, also der mit den Büchern auf jeden Fall ist da. Ihr seid nun im Arkaneum. Ich trage hier die Verantwortung. Es ist irgendwie mein eigenes kleines Reich des Vergessens. Ja, whatever. Stört mein Arkaneum und ich werde euch von wütenden Atronarchen in Stücke reißen lassen. Geil. Nun, braucht ihr Hilfe? Ich suche eine Schriftrolle von der Alten. Und was wollt ihr damit tun? Wisst ihr überhaupt, wonach ihr fragt? Oder seid ihr einfach der Gehilfe für irgendjemanden? Natürlich tue ich das. Hast du jetzt eine? Und ihr glaubt wirklich, dass ich euch eine dieser Schriftrollen sehen ließe, wenn ich denn eine hätte? Sie würde unter strengsten Sicherheitsvorkehrungen aufbewahrt werden, damit auch der beste Dieb von Tamriel sie nicht anrühren könnte. Ich komme gleich rein. Was ist mit dem Drachenblut? Was? Moment. Wer seid ihr? Wart ihr es, den die Graubärte riefen? Ich bringe euch alles, was wir über sie haben. Ah, so einfach Es ist's, ist aber hä? nicht viel. Hä? Macht euch also keine zu großen Hoffnungen. Es sind hauptsächlich mit Gerüchten und Spekulationen aufpolierte Lügen. Okay, ja, aber ein bisschen Wahrheit hat's immer drin. Sicher so ein Geheimgang da hinten dran. Ah, sorry. Da hinten dran. Hier, bitte, Aha. kleckert sie nicht voll. Ja, strengste Sicherheitsvorkehrungen. Ah. Frag Urag, ja. Das finde ich auch ein bisschen scheissig. Jetzt, okay, ich muss es gar nicht lesen. Da. Ich will muss euch ein verrücktes nicht dabei Buch haben. erwischen, Keine wenn Ahnung ihr mit wieso. einem dieser Bücher sorgt. Es ist komplett Ja, unverständlich. das ist das Werk von Septimus Signus. Ich weiß doch nicht, was unverständlich ist, Keiner aber egal. außer ihm versteht das Wesen der Schriftrollen der Alten besser, aber nun ja. Er ist schon lange nicht mehr hier. Zu lange. Wohin ist er gegangen? Irgendwo im Norden, in den Eisfeldern. Okay. Sagte, er habe ein altes Dwemer-Artefakt gefunden. Aber nun, das ist schon Jahre her. Habe seither nichts mehr von ihm gehört. Ja. Also Leute, das ist ein Part gsi, wo nur gelabert worden ist. Es tut mir leid für das, aber ich kann's nicht ändern. Er ist ja schon wieder vorbei. Wir sehen uns das nächste Mal. Bis dann. Peace.